Es lebte ein fleißiger Menschenschlag im herrlichen Banat, die man vor vielen Jahren hier angesiedelt hat. Sie kamen aus deutschen Landen, vom Schwarzwald und vom Rhein, sie kamen die Donau herunter und schifften in Ulm sich ein. Sie suchten ein besseres Leben, geführt von der Kaiserin Hand, doch fanden sie Not und Elend, Malaria und ein sumpfiges Land. Die ersten schon fanden den Tod, die zweiten bittere Not, erst später nach mühseliger Arbeit, da fanden die Dritten das Brot. Als endlich der Boden war fruchtbar, erblühte das herrliche Land, durch reichen Kindersegen und fleißige schwäbische Hand. Noch mussten sie vieles erdulden, durch Frondienst und Robot, bis endlich kam die Freiheit, die Erlösung aus bitterer Not. Doch kamen dann wieder Krankheit, wie Cholera, Ruhr und die Pest, und in vielen schwäbischen Häusern hielt der Tod sein Ende fest. Als all das war überstanden, so griff man von neuem ein. Auf dem Feld wiegten goldene Ähren, auf den Bergen da blühte der Wein. Sie glaubten, die schlechtesten Zeiten sind für immer nun vorbei, und fröhliche Kinderscharen pflückten Blumen im schönen Mai. Der fruchtbarste Boden der Erde erschenkte das weißeste Brot. Die Menschen waren glücklich, zufrieden, vergessen war all ihre Not. Doch währte auch dies nicht gar lange. Zwei Kriege erschüttern die Welt. Die Frauen versorgen die Heimat, die Männer stehen draußen im Feld. So manches tapfere Schwabenblut versank in fremdem Feld. Gar manches Weib und Kind stand allein auf dieser Welt. Und als das Feuer war verloschen, die Welt in Trümmer lag. Das war ein trauriger Friede, voller Wehmut, voller Klag. Gar manche junge Mutter riss weg man von ihrem Kind. Man schleppte sie nach Russland, wo viele heute noch sind. Geschwächt durch schwerste Arbeit und kargem russischen Brot, so waren unsere Schwaben vom Hungertod bedroht. So manches junge Schwabenherz fand dort die letzte Ruhe, so manchen Vater und Mutter deckt Russlands Erbe zu. Viele sind der Heimat entflohen, in Angst vor dem grimmigen Feind, gar manche Familie zerrissen und niemals im Leben vereint. Nun sollte die Zeit endlich kommen, dass jeder in Friede lebt und in mancher jungen Brust das Herz wieder höher schlägt. Doch jetzt kommt das schmähliche Ende der Schwaben im Banaterland. Es wird von Fremden belagert wie Muscheln am Meerstrand. Gepfercht in verschlossenen Zügen, man ganze Familien verschleppt. Auch diese 4,5 Jahre hat nicht ein jeder überlebt. Verstreut auf endlosem Felde, als Dach das Himmels zählt. Und das nach 6 Jahren Frieden, so zeigt man den Schwaben die Welt. Zehntausende treue Schwaben, ohne Wasser und ohne Brot, im eigenen Vaterlande sind wieder von Neuem bedroht. Die Schwaben, sie fühlen das Ende für sich im Banaterland und ziehen sich wieder zurück, zurück in ihr Mutterland. Wohl finden sie Friede und Freiheit im neuen Heimatland, doch manchmal auch schlaflose Nächte in Sehnsucht nach dem Banaterland. O Heimatland, Banaterland, wie sehr wir dich geliebt. Wer weiß, ob irgendwann ein Volk dir diese Liebe gibt. O Gott, hilf deinen Kindern, reich ihnen deine Hand, schenk ihnen Glück und Segen im neuen, fernen Heimatland.